Ja, wenn schon meine Freundin nicht da ist, dann oder halt auch nicht. Bin ich heute. Nein, ich krieg's live mit. Genieß es, Thomas, genieß es. Thomas, genieß es. Ich kriege immer noch raus. Schau links da, siehst du, das ist sehr schön. Ihr wisst schon, dass... Vor einem halben Jahr, ich sage noch mal.
Super. Nochmal nicht. Oh ja. Zwei Leute sitzen drauf. Ach, damit dann auf der Raum. Sehr schön. Schon ein bisschen schade, ja. Das tut schon ein bisschen weh, aber ist okay. Der Alkohol ist für mich alles gut. Ich will jetzt echt nicht mehr scheiß drauf, Leute. Area 4.